Nice Nein, habe ich noch Jawohl Viele Sterne verbraucht, aber egal Oh shit Muss ich denn nur noch, muss ich nur herausfinden, wie ich den Boden viel Schaden machen kann Jesus Mist finde ich, ohne Mist Aber warum nicht Na ja, geht so, ne Was ist das denn? Das war einfach nur ein Gegenstand Ich dachte, wir können ihn noch benutzen Niedelgang Granatenwerfer Ja Was aber vorhin nicht gemacht Toll Immer wenn ich mich bewegen will, ich schwör Muss ich mir jetzt heilen Hm, kurz überlegen, was soll ich jetzt gegen den machen am besten Das sieht doch ziemlich gut aus Toll hat gar nichts gemacht Total genutzt Ich habe ja noch ein paar Sachen für dich Wie er einfach nur gefressen hat Was ist das denn wieder für ein Scheiß? Jaau Alter Nicht lustig Auf zu lachen Ich bin Ich bin Ich bin Ich bin Ich bin Ja Benutzt das Weihwasser Was auch immer Benutzt doch gerne hier den Stern Stern Ja, voll Muss ich auf die andere Seite Boah, das macht ultra viel Schaden Oh, wieder die Scheiß Da muss ich aufpassen Ich weiß nicht, wie man dem ausweichen soll Ach du Kacke Ich würde sagen Teufelstern und drauf Boah, steht mir da Ding im Weg Ich schwächel schon Jawohl Einer bin noch Er ist ja noch ganz schwach auf der Brust Muss wieder laufen Oh shit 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 Ja klasse, da ist nix Das Viech wieder, das gibt mir Leben Letzter Teufelstern Woll Friss, komm, stirb Yeah Fatser Hölle Mundus Puh, das war knackig Nicht unbedingt superschwer, aber schon knackig My mother risked her life for me And now you too I should have saved you I should have saved you I should have been the one to fill your dark soul with light Light, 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 light This was my mother's Now I'm giving it to you My father's also here now Rest, in peace Der Teufel fuhr zur Hölle natürlich Mundus besiegt Wunderbar Rang D A paar Kugeln bekommen Das müsste der letzte Auftrag eigentlich gewesen sein Schauen wir mal Auftrag 23 Führer der Mutter, es geht weiter Lassen Sie Mellet Island bevor die Insel zerstört wird Ist klar Ähm Ich nehm Lebenskraftstern mit Okay Verschwinden wir von hier Spal hat er da gelassen Warum auch immer Ich hab keine Ahnung wo ich hin muss Die Viecher Die Viecher Ich weiß nicht ob das Viech mich nur versucht aufzuhalten Unglaublich wieviel das Vieh wegsteckt Das Viech versucht mich nur aufzuhalten Toll Jetzt ist es versiegelt Guck mal her Mein Gott wie die abbauen Gott Ich bleib jetzt hier Das kann nie wahr sein Ey das ist ja mal so nervtönt Ja klar Wir brauchen die Kugeln von den Viechern eindeutig Boah Ich find einfach keinen Weg richtig schnell erledigen kann Die hauen immer ab von jedem Schlag Ja fangen wir von vorne an Boah sind die Viecher nervig Genau so Schauen wir mal hier noch so Ich hab Granaten Wir fahren natürlich Ich werd bei Alistar bleiben Boomerang hab ich vergessen Boah die sind mistlich Da muss ich nehmen Klasse Klasse genau Greif die Tür an Das sollte ultra viel Schaden eigentlich machen Sollte ultra viel Schaden eigentlich machen Fuck Fuck Naja klauen wir die Teufelsenergie Nein wir kommen ja nicht durch Nein wir kommen ja nicht durch Mein Gott die Viecher steck nicht viel weg Ey das Viech hat noch nicht genug Jetzt Na komm gib die Dinge auf und dann bin ich hier weg Puh Die Zeit verschwindet Drei Minuten Ja Ja Äh Okay Müsst du B drücken Ja So verlasse ich den Zinni Toll Ich kann nur den Auftrag begehen Ich vergeude hier keine Zeit mehr Hier gehts dann raus Keine Zeit Genau Naja Einfach so klar. Na, komm doch. Ja. Okay. Mal offen. Mal offen. Okay. Ja. Was ist denn jetzt noch? Scheiße. Ja, klar. Wollen nur hier entkommen. Was zum? Und es? Ist er wirklich nochmal zurückgekommen? Ja, toll. Ist klar. Oh, der steckt gut weg. Das ist meine Anzeige wieder voll. Oh, das ist ich. Der macht irgendwas. So, jetzt steckt gut. Okay. Vielen Dank.